Isch doch nìt normal, eso 4 bis 5 Hüener in eins gìbt doch ä Wiitschbschüssel. Eine Hühner ist das wohl genug. Wenn's fressen, so viel das wollen, mehr brauchen sie nicht. Also Hannes, das mache ich nicht mehr mit. Was? Das mit eurer Tierhaltung da. Jetzt komme ich einen Zahlungsbefehl über. Stell dir das vor. Hättest halt nie sollen anfangen mit dieser Mästerei. Aber du hast halt gemeint, es regnet dann nur noch Gold. Die Art von Tierhaltung ruiniert uns Kleinbauern. Da hat der Schäkel ganz recht gehabt. Das geht doch mich nicht an. Sag doch das dem Vater selber. Mit dem Alter kann man doch nicht reden. Das ist doch ein verrückter Keib. Da ist einfach der Lücken im Gesetz, dass man Tiere dieser Weg kann behandeln kann. Und warum machen sie das auf einmal überall? Aus Gewinnsucht. An dem ganzen Zusammenbruch sind allein sie die schuld. Vater hat ja gar nicht wollen anfangen mit dieser Tierhaltung. Aber sie haben ihm aufgeschnurrt. Von Wohlstand und Reichtum vorgeplaudert. Bald einmal sehen unsere Kinder Kälber, Hühner, Säu und Rind nur noch in der Tierfabrik. Und im hellen Augenblick wird's dir klar, dass uns ja nicht viel anders geht.